Die FEB-Eisenfilteranlage von LFS Cleantech filtert bis zu 5 mg Eisen pro Liter. Somit werden die braunen Verfärbungen aus Ihrem Brunnenwasser gänzlich entfernt. Alle unsere Anlagen erhalten Sie betriebsbereit. Wir liefern alle unsere Anlagen inklusive Filtermaterial. Alle Eisenfilteranlagen erhalten Sie vorprogrammiert und für Ihre Bedingungen angepasst. Sie müssen lediglich die Zeit einstellen und schon geht's los. Entfernen Sie Eisen mit unseren FEB-Universalfilter aus Ihrem Brunnenwasser und verhindern Sie Rostflecken in Ihrem Pool, Ihren Beeten und Ihrer Gartengarnitur. Unsere FEB-Filteranlagen eignen sich in der Brunnenwasseraufbereitung für die Bereiche Pool, Garten und Gartenteich, Hauswasserwerk, Tränkwasser und vieles mehr. Alle LFS Cleantech-Anlagen arbeiten vollautomatisiert und sind vollkommen wartungsfrei. Unsere Eisenfilter sind frei von jeglichen gefährlichen Chemikalien wie Kaliumpermanganat und benötigen diese auch nicht zur Regeneration.